Die hat heute in der Pause mit der Sina gechillt. Und dann hat wieder der Freund von die hat in der Pause mit der Sina gechillt. Und dann hat der ihr Freund wieder angerufen, der irgendwie 29 ist. Boah! Nein, ich hab gar nichts gehört. Ja klar, ich weiß, warte, ich hab mal. Doppeltanks. Ich hab's gebietet! Ich hab Black Blizzard gebietet! Ja, Mann! Oh! Oh! Ich hab's einfach gebietet! Es ist vorbei, Bro.